Vogel der Seele, o Vogel der Seele, trägst du mich fort über die rollenden Wogen der Welt, von Winden getragen, du mit den Schwingen über den weitesten Wassern. Was hält dich mehrwärts dein Blick längst noch immer am Ort? Sind es die Rufe, die zu dir noch dringen, von fern wie der Atem vertrauter Gezeiten? Vom Küstensaum hörbar kaum klingt noch ein Singen von Stimmen, die sich wie Wellen ausbreiten, die Dünung von Worten im Wiegen der Flut. Sag mir, was trägt dich vor schwankenden Winden, beflügelter du mit dem flammenden Mut? Ist es die Sehnsucht, verzehrend, die Glut, die dich emporhob, nach Hause zu finden? Dein Fittich entfaltet, hoch über dem Kamm der schäumenden Wellen seh ich dich gleiten. Welch Winternacht wies dich, solch Federn zu bilden? Lichtsegler du von ganz anderem Stamm. Wohin willst du forschend die Räume ausschreiten? Gefiederter Bote von fernen Gefilden. Was war es, o Vogel, was dir widerfuhr? War es der Anflug ganz heimlich, die Ahnung, die dich beflügelte, nestflüchtig einmal, von einer anfänglich verlorenen Spur? Eindrängen inständig, der Laut einer Mahnung, der dich zum Flug deines Schicksals befahl? Vom Morgen der Zeit her schon keimte dein Wissen, ein Aufbruch von innen her, der dich getrieben, die Schrift, die den Schleier des Schlafes zerrissen, von anderer Feder einmal geschrieben. Welch Wege, du Wächter, tatst du vermissen, Kundschafter du einer dämmernden Welt, von vielen gefährlichen Winden ergriffen? Was trägt dich hinfort mit den schwingenden Fächern, dein Flug, der den flüchtigen Wolken verfällt? Welch Scherben der Nacht haben Blicke geschliffen, die schweiften schon lang zu den himmlischen Dächern, von schauenden Augen der Weisheit erhellt? Welch Dunkelheit trankst du aus irdischen Bechern, von launischen Wünschen in Schmerzen bestellt? Wie viel deiner Zeiten im Flügelreifen verbrachtest du, deine Kunst zu erproben, mit Träumen, die sich in den Winden verfingen, vergeblichen Lüften, im Höherschweifen der Absturz, noch eben emporgehoben im Hochschwung, bestürzend ein Wiedermisslingen, im Sterben, im Fallen die Wiedererhebung. O Vogel der Seele, wohin willst du ziehen, Weltalter lang schon, im Innern verliehen, das zeitlose Ziel reiner Herzensergebung?